B o c h i s l i W a i d o n M a t Du bist du Ich will M a i d o t Du F a n t W a t Und Mu i Al i as Javance Chimpanse Tranza Mui, ja, du fettes Heslon-Kent bist gemeint, du Schlenker, du bist fett und hast haltblatt da und ne Pferdefrisse! Wo war's sonst? Fick dich, Lux! Und dich! Du fetter Schimpfadensicht! Wenn du mich jetzt töntest, quit dich! Du quittest dann? Ja! Okay, hau rein! Lauf da! Ey, ihr Hohenwängel! Ich trink euer Leben! Wenn ihr überhaupt eins habt! Oh mein Gott! Du! Was ist das denn? Entschuldigung, deine Nüsse! Halt die Schnauze! Ich war rein! Warum Brink? Warum Brink? Und zwar Dünfer! Warum weiß denn er? Oh mein Gott! Huh! Halt die Schnauze! Gott! Uhhh! Das ist der Walschhör, der ist für eine kleine Astre! Halt die Schnauze! Nimm mich an! Die Schnauze, du Kind! Du bist hier das Kind. Ich bin's. Wem ist der Channel 1337 Luri? Wem ist der? Keine Ahnung. Wem ist der? Du weißt das. Du weißt das! Ich weiß das. Wem ist der? Ich sag's dir nicht. Schnauze! Jens! Mate, Lukes hat mich angraben. Jetzt gib's auf die Fresse, du Hohenzoll. Jens, are you mad? Why you have to be doomed? Warte, komm. Such grad Lukes ins Team an. Jens, jetzt gib's mad. Lukes, du Scheiße, du Hohenzoll! Scheiße! Suchen und zerstören. Du Hohenzoll! Halt die Schnauze! Hessische Leute, oder ist ihr schon kein zu eng? Mann, nein, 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 nein. Ey, wo ist der Diamant hin? Wo ist der Diamant hin? Ey, Alter, Mann, ganz ehrlich. Keine Scheiße, ganz ehrlich, Mann. Ich sag's du, du hessische, hessische Häschen! Ja, was? Wollen wir jetzt noch? Ja, jetzt mach die die Haligin hier rein. Ist das nicht? Eeeh Nein Mach nicht mal Alter Du gehst dir das richtig Du gehst dir aus Schmutz Schmutz Eid Das fehlt dir du Hals Sohn Habt das jetzt mal hin oder mal Oh ja das ist dein Chef Ja es lieb sich auch Alter scheiße du Hals Sohn Jünger Ja Maze Luchs alter Bist ja ungefähr Maze Luchs Maze Schnauze Luchs Maze Schnauze Luchs Du Hals Sohn Guck mal, was kommt man da. Er ist immer noch mad. Er ist immer noch mad. Er ist immer noch richtig mad. Er ist immer noch richtig mad. Boah, ich hab ja gar nichts mit ihm so zusammen gespriehen. Alter, du... Du kannst uns zerstören.